السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله والحمد لله وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. ثم أما بعد، درسنا باللغتين العربية والألمانية، وسنتابع بارك الله فيكم اليوم في مباحث العقيدة ومنهاج أهل السنة والجماعة. واليوم سنتكلم عن وجوب طاعة ولاة أمور المسلمين أو أمر المسلمين بالمعروف. بارك الله فيكم وجزاكم الله خيرا. Der Unterricht ist auf Arabisch und Deutsch und wir machen weiter mit Methodik und Grundlehre, Glaubensgrundlehre der Ahl al-Sunnati wa al-Jama'a. Und wir reden heute, barakallahu fikum, über Gehorsamkeit, Schenken, das heißt mit dem Guten, dass man denjenigen, die Sache der Muslime in ihrer Hand oder in dessen Hand haben, dass man ihnen Gehorsamkeit schenkt oder Führern Gehorsamkeit schenkt. Barakallahu fikum wa jazakum Allah khairan. Möge Allah subhanahu wa ta'ala von mir und von euch annehmen. Und der Unterricht auf Arabisch. Und ich rede auf Arabisch, dann auf Deutsch. Khair, inshallah. Barakallahu fikum wa jazakum Allah khairan. Min usuli aqidati ahli sunnati wal jama'a. Anna ahli sunnati wal jama'a yuti'una. Yuti'una. ولاة أمر المسلمين بالمعروف. ولاة الأمر المقصود هنا الذين تنعقد لهم الإمارة والبيعة. الإمارة والبيعة ويحكمون المسلمين. ولا شك أن الطاعة تكون بالمعروف، لقوله صلى الله عليه وسلم إنما الطاعة بالمعروف. فإذا أمروا بشر أو سوء فلا يطاع. قال تعالى: يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول وأولي الأمر منكم فإن تنازعتم في شيء فردوه إلى الله والرسول إن كنتم تؤمنون بالله واليوم الآخر ذلك خير وأحسن تأويلا. سورة النساء الآية 59. يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول وأولي الأمر منكم فإن تنازعتم في شيء فردوه إلى الله والرسول. بارك الله فيكم جزاكم الله. هذه الآية واضحة أن المسلمين عليهم طاعة ولاة أمورهم. ولاة الأمور يا أخوة، الأصل هم العلماء. العلم فوق الحكم والعلم فوق الإمارة والأمراء. والأمراء لابد أنهم يحتاجون العلماء، لأن الأمير لا يلزم أن يكون عالما بدين الله سبحانه وتعالى. فإذا عرضت له مسألة عليه أن يرجع إلى أهل العلم فيفتونه بذلك. والأصل أن ولاة أمر المسلمين هم علماؤهم، وهم الذين يقودون الأمة. وطبعا الأمراء أيضا يتولون أمر المسلمين بالبيعة، ويحكمون بشرع الله تعالى، ويأمرون بالمعروف، ويأمرون بالطاعة، ويطاعون في أمر الخير ولا يطاعون في الشر.
لقوله تعالى كما ذكرنا: يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله، انتبه، وأطيعوا الرسول وأولي الأمر منكم. ما قال وأطيعوا أولي الأمر، قال أطيعوا الله وأطيعوا الرسول وأولي الأمر. فطاعة ولي الأمر هي من طاعة النبي صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، ومن أطاع النبي صلى الله عليه وسلم فقد أطاع الله. قال صلى الله عليه وسلم: من أطاعني يعني من أطاع النبي صلى الله عليه وسلم فقد أطاع الله. إذن طاعة النبي صلى الله عليه وسلم، الذي يطيع النبي صلى الله عليه وسلم فإنما يطيع الله سبحانه وتعالى. ومن عصاني فقد عصى الله، ومن يطع الأمير فقد أطاعني، ومن يعصي الأمير فقد عصاني. وقال صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم: اسمعوا وأطيعوا، وإن استعمل عليكم عبد حبشي كأن رأسه زبيبة. وقال صلى الله عليه وسلم: تسمع وتطيع للأمير، وإن ضرب ظهرك وأخذ مالك فاسمع وأطع. وكذلك قال صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم: من كره من أميره شيئا فليصبر عليه. من كره من أميره شيئا فليصبر عليه، فإنه ليس أحد من الناس خرج من السلطان شبرا فمات عليه إلا مات ميتة جاهلية. إذن فعل المؤمن أن يصبر على أميره ولو رأى منه شيئا ما أعجبه. طبعا أين المسألة هنا؟ المسألة هي بارك الله فيكم مصلحة الأمة فوق مصلحة الفرد. فقد يظلم فرد من الأفراد، قد يظلم أو قد ما يأخذ حقه، هذا لا يعني أنه ما يطيع الأمير. إذن من كره من أميره شيئا فليصبر عليه، لأنه من خرج من السلطان شبرا فمات ميتة جاهلية. فلذلك بارك الله فيكم، طاعة ولي الأمر أصل عظيم من أصول العقيدة، ولذلك أدرجها العلماء، علماء السلف، في جملة العقائد. ولا تجد كتابا عن العقيدة إلا وذكروا فيه طاعة ولاة الأمور وعدم الخروج عليهم، وجعلوا ذلك مسألة شرعية مهمة. ليش؟ حتى يبقى المسلمون مجتمعين ولا، بارك الله فيكم، ولا يتفرقوا. فأمير ولو كان ظالم ولو كان فاسق يحكم الناس وتنضبط الأمور خير من أنه لا يوجد أمير ويقع الناس في الفتنة وكل طائفة تدعي الحق وكل طائفة تقاتل الطوائف الأخرى. فذاك المسألة مهمة بارك الله فيكم، لأن في صلاح الأمراء صلاح الأمة، وفي طلاحهم أو إذا كانوا من أهل الشر فهذا سيرجع على الأمة بالشر. يعني إذا كان فيهم خير سيرجع على الأمة بالخير، وإذا كان فيهم شر سيرجع على الأمة بالشر. فلذلك من رأى من أميره شيئا فليصبر عليه ويؤدي حق الأمير ويسأل الله سبحانه وتعالى حقه. وهذه مسألة مهمة جدا بارك الله فيكم، أن مصلحة الجماعة ومصلحة الأمة واجتماع الأمة مقدمة على مصلحة الأفراد. مصلحة
الأمة والجماعة مقدمة على مصلحة الأفراد. فلو أن كل فرد ما أعجبه شيئا من أميره فلم يطعه أو خرج عليه أو ألب عليه فستحدث الفتنة بين المسلمين وسيتنازع المسلمون، وإذا تنازعوا ذهبت ريحهم وفشلوا. فانتبه لهذا يا رعاك الله. بارك الله فيكم وجزاكم الله خيرا. Zu den Grundlagen der Aqida bei Ahlus Sunnati wal Jama'a gehört, dass man den Leuten, in dessen Hand oder Hände der Sache der Muslime ist, Gehorsamkeit zu leisten oder zu schenken. Wer sind diese Leute, die die Sache der Muslime in ihren Händen haben? Das sind zwei. Barakallahu fikum. Erstmal Al-Ulama und Al-Umara. Al-Ulama, die sind die wissenden Gelehrten. Al-Umara, die sind die Führer und Oberhäupter der Muslime. Also diejenigen, die Entscheidung haben oder Macht haben über die Muslime. Natürlich die größte Macht im Islam ist Macht des Wissens. Und deshalb eigentlich die Ulama haben die Führungsposition. Aber die Ulama, sie beschäftigen sich mit Wissen, mit Dawa und sie beschäftigen sich mit den Themen der Religion. Aber es gibt andere, die sich um die Umma kümmern, um die Muslime, um die Gemeinschaft der Muslime. Und das sind Al-Umara. Das sind die Führer oder Oberhäupter, die Macht, Barakallahu fikum, die Leute, die Macht haben. Und wenn diese beiden Gruppen zusammen agieren, dann wird es der Umma gut gehen. Aber wenn sie im Schlechten sind, dann wird reflektiert auf die Umma. Und wenn sie gut sind, dann wird es reflektiert auf die Umma. Und deshalb, Barakallahu fikum, ist dieses Thema sehr wichtig. Sehr wichtig. Und du wirst kein Buch von den Büchern, von den Gelehrten des Islam finden, außer dass du da drin liest, bei Aqida, dass sie über dieses Thema gesprochen haben, die Gelehrten. Das bedeutet, du musst Gehorsamkeit leisten, du musst den Führern Gehorsamkeit schenken, weil das wichtig ist. Deshalb, Barakallahu fikum, diejenigen, die Muslime bestätigt haben und die Leute des Lösens und des Bindens, die haben sie bestätigt, dass sie Führer sind oder Oberhäupter oder dass sie die Macht übernehmen über die Muslime. Diese muss man gehorchen, aber im Guten gehorchen und nicht im Schlechten. Das heißt, wenn ein Führer von den Muslimen etwas verlangt, was schlecht ist, was haram ist, verboten, was Böses ist, dann darf man keine Gehorsamkeit hier leisten. Weil die Regel bei uns im Islam ist, Gehorsamkeit ist nur im Guten,
und nicht im Schlechten. Das ist eine Grundregel. Und die wird nicht geändert, weil irgendein Führer oder irgendein Machtinhaber sagt, ich will das nicht. Oder der befiehlt was anderes. Deshalb, barakallahu fikum. Das heißt, die Gehorsamkeit, Leistung hat eine Bedingung, dass dies im Guten bleibt und dass es von Leuten, die die Führung haben, die nach den Regeln des Islam regieren und natürlich den Leuten davon, von den Leuten das auch verlangen. Allah subhanahu wa ta'ala sagt in Surat An-Nisa, die Ayah 59, und zwar barakallahu fikum, Allah subhanahu wa ta'ala sagt, ja ayyuhal ladhina amanu, o die ihr den richtigen Glauben verinnerlicht habt, ati'u Allah, leistet Allah subhanahu wa ta'ala Gehorsamkeit oder gehorcht Allah und gehorcht dem Propheten und denjenigen, in dessen Händen eure Sache ist. Und wenn ihr streitet in einer Sache, dann kehrt zurück zu Allah und zu seinen Gesandten, wenn ihr an Allah und den letzten Tag glaubt. Das heißt, hier gibt es barakallahu fikum, Gehorsamkeit. Gehorsamkeit zu leisten. Erstmal an Allah, dem Propheten, sallallahu alaihi wa alaihi wa sahbihi wa sallam, und vom Propheten, also Gehorsamkeit zu Propheten, vom Propheten, das sind barakallahu fikum, die Leute, die in dessen Händen die Sache der Muslime sind, das bedeutet Ulama und Umara. Da muss man ihnen Gehorsamkeit leisten. Wenn wir dann streiten in verschiedenen Themen, dann kehren wir zurück zu Allah, das heißt Koran, und dem Propheten, das heißt Sunna, authentische Sunna. So ist die Regel bei den Muslimen. Und man merkt, Allah sagt, gehorcht Allah, gehorcht dem Propheten und denjenigen, in dessen Händen eure Sache ist. Das heißt, die sind nicht extra, dass man ihnen in allen Sachen gehorcht, sondern du gehorchst ihnen, wenn sie etwas von Koran und Sunna sagen, und wenn das laut Koran und Sunna ist, sonst nicht. Sonst nicht. Und wenn man das nicht macht, wenn man diesen Leuten, das bedeutet den Führern der Muslimen und den Ulama nicht gehorcht, dann begeht man eine große Sünde. Und dies hat der Prophet uns erklärt. Indem der Prophet sallallahu alaihi wasallam sagte, wer mir Gehorsamkeit leistet, wer dem Propheten, das Hadith bei Bukhari, wer mir Gehorsamkeit leistet, hat Allah Gehorsamkeit geleistet. Oder wer mir gehorcht, hat Allah gehorcht. Und wer mir nicht gehorcht, dann hat Allah nicht gehorcht. Und wer dem Emir, das wird dem Oberhaupt, nicht gehorcht, wer dem Emir gehorcht, dann hat er mir gehorcht. Und wer dem Emir nicht gehorcht, hat mir auch nicht gehorcht. Das heißt, wenn du deinem Emir, deinem Führer nicht gehorcht, dann hast du so dem Propheten sallallahu alaihi wasallam nicht gehorcht. Und dann hast du somit Allah subhanahu wa ta'ala nicht gehorcht. Und der Prophet sallallahu alaihi wa sallam sagte, wie bei Al-Bukhari, er sagte,
leistet Gehorsamkeit, auch wenn euer Führer eine Sklave, eine abyssinische Sklave wäre, sein Kopf ist wie eine Rosine. Das heißt, egal wer von Muslimen der Führer ist, ob er jetzt dunkle Hautfarbe hat, helle Hautfarbe hat, ob er gut aussieht, schlecht aussieht, ob er Sklave gewesen wäre oder was anderes, wenn er Amir ist, dann muss man ihm Gehorsamkeit leisten. Noch dazu hat der Prophet erklärt, und das ist bei Muslim: Du musst Gehorsamkeit leisten, auch wenn dein Rücken geschlagen wird und wenn dein Vermögen weggenommen wird, dann musst du Gehorsamkeit leisten. Warum? Warum, barakallahu fikum? Schaut mal die nächste Überlieferung, das sei bei Muslim. Die nächste Überlieferung, der Prophet sagte, wenn dir von deinem Führer oder Oberhaupt etwas nicht gefällt, dann sollst du Geduld zeigen. Nämlich, wenn man von ihm weggeht und ihm keine Gehorsamkeit leistet und dann stirbt, auch wenn das eine Handspanne ist, und dann stirbt man, dann stirbt man nach so, als ob man in der nicht-islamischen Zeit gewesen wäre, in Jahiliyyah. Das ist sehr gefährlich dann. Warum? Pass auf. Wenn die Muslime ein Oberhaupt haben, ein Emir haben, ein Khalif haben, oder wenn die Muslime ein Oberhaupt haben, und dann kommen einige, sagen, ja, das gefällt uns nicht, was er macht. Und andere sagen, der hat uns Unrecht getan. Und dann sagen sie, wir leisten keine Gehorsamkeit mehr. Was passiert in der Umma? Was passiert in der Gemeinschaft? Dann wird diese Gemeinschaft in Gruppen zerlegt und gespalten. Und dann wird jeder behaupten, ich wäre der Bessere. Und dann kommt es zu Kampf. Und dann am Ende haben die Muslime kein Gewicht mehr und haben keine Umma mehr. Und sie sind vereinzelt. Und da kann man mit ihnen alles tun, was man will. Genau wie unsere Lage heute. Deshalb, barakallahu fikum, haben die Gelehrten des Islam dieses Thema als sehr wichtig gesehen. Und deshalb haben sie darüber gesprochen. Und hier nochmal, ist es sehr wichtig, barakallahu fikum, Interesse der Umma ist wichtiger als Interesse von einzelnen Personen. Sehr wichtig. Du bist eine Einzelperson. Dein Interesse ist gewährt im Islam, wird gewährt. Aber wenn dein Interesse gegen die Umma Interesse ist, was wählt man hier? Die Umma ist wichtiger als du. Deshalb, es könnte sein, dass wir in einem islamischen System oder Land, es könnte sein, dass wir Leute haben, dass sie zu Unrecht behandelt werden oder dass sie ihre Rechte nicht bekommen. Aber das heißt nicht, dass man sagt, ja, ich werde rebellieren gegen den Imam oder gegen die Muslime. Das führt zu einer Fitne, zu einer Spaltung unter der Umma, und das geht nicht. Und das ist sehr wichtig in diesem Zusammenhang, barakallahu fikum. Und eine Bemerkung bitte. Wir reden hier über die Grundlage. Wir reden hier über die Grundlage. Wir reden nicht über unsere Zeit, dass man denkt, jetzt er redet über die Führer der Muslime in der Zeit und so. Nein, nein. Das geht um die Grundlage.
diese Grundlage, diese Informationen, wenn man das reflektiert auf Gegenwart, das ist was anderes. Das ist nicht das Thema jetzt, was wir besprechen, sondern wir besprechen, wie ist das in islamischen Wissen, wie ist das nach Aqida und Methodik der Muslime, wenn wir einen Imam haben, einen Führer haben, der nach Koran und Sunna handelt und die Muslime, was sollten sie von Pflichten haben, dem gegenüber? Das geht um dieses Thema. Das geht nicht um, ich nenne Namen, das geht nicht um Al-Assad oder um irgendein König oder irgendein Präsident. Aufpassen, bitte. يا أخو بارك الله فيكم أنبه على مسألة نحن نتكلم عن الأصل في عقيدة أهل السنة والجماعة في منهج أهل السنة والجماعة في طاعة ولاة الأمور وليس ما نحن ما نتكلم عن صورة هذا الأمر في زماننا يعني ما يروح بالك وما تفكر إنه كأني أطالبك الآن بأنك تطيع ولاة أمر مثل الأسد ولا القدافي ولا صدام ولا اللي قبله ولا اللي بعده ولا أمير أو كذا أو هذا. لا نحن ما نتكلم الآن على الأشخاص وما نتكلم عن الواقع وإنما نحن نتكلم الآن على الأصل في عقيدة أهل السنة والجماعة إنه كيف هي في عقيدة أهل السنة والجماعة مسألة التعامل مع ولاة الأمور هذا الذي نتكلم عنه فلذلك أهل السنة والجماعة يرون الصلاة والجمع والأعياد خلف الأمراء والولاة والأمر يرون الأمر بالمعروف والنهي عن المنكر والحج معهم والدعاء لهم بالصلاح والاستقامة ومناصحتهم ويحرمون الخروج عليهم بالسيف إذن ما هو واجبنا؟ الصلاة خلفه الدعاء لهم مناصحتهم شوف هلا كلمة مناصحتهم يقول لك اليوم مين بدك تناصح فلذلك نحن ما نتكلم عن اليوم انتبهوا نحن ما نتكلم عن اليوم نتكلم عن الأصل هذا مناصحتهم أمرهم بالمعروف ونهيهم عن المنكر إذا أتوا بشيء الحج معهم الدعاء لهم كما ذكرنا بالصلاح والاستقامة شوف الدعاء لهم قال الفضيل لو كان لي دعوة وقال الإمام أحمد وقبله قال ابن عباس قال كان يقولون لو أن لي دعوة مستجابة لجعلتها للسلطان فبصلاحه تصلح البلاد والعباد قال لو كان لي دعوة ما جعلتها إلا في السلطان فأمرنا أن ندعو لهم بالصلاح ولم نؤمر أن ندعو عليهم وإن جاروا وظلموا لأن ظلمهم وجورهم على أنفسهم وصلاحهم لأنفسهم وللمسلمين صلاح الأئمة لأنفسهم وللمسلمين أما الجور عليهم وقال الحسن البصري اعلم أن جور الملوك نقمة من نقم الله تعالى ونقم الله لا تلاقى بالسيوف يعني ما تخرج عليه وإنما تتقى وتستدفع بالدعاء والتوبة والإنابة والإقلاع عن الذنوب إن نقم الله متى لقيت بالسيف كانت هي أقطع فذاك انتبه هذا من علم هذا الرجل وعدم الخروج عليهم وإن جاروا وظلموا نحن نتكلم عن المسلم ها المسلم والصبر عليهم ولا يطاعون في معصية ولا يطاعون في معصية بارك الله فيكم جزاكم الله خيرا
das Letzte, was ich gesagt habe. Wir reden allgemein über die Grundlage. So ist es in der Religion. Das geht nicht jetzt, dass man sagt, ja, unser Gegenwart oder Person X, Präsident Y. Nein, es geht allgemein. Deshalb Ahl-Sunnah wal-Jama'a sagen, oder das gehört zu ihrer Aqida, man betet hinter ihnen, hinter den Führern, die Muslime sind. Wir reden von Muslimen. Auch wenn sie Unrecht tun, auch wenn sie Sünden begehen, ihre Sünden und ihr Unrecht kehrt auf sie zurück und sie werden zur Rechenschaft gezogen. Aber wir halten uns an die Regeln des Islam. Und deshalb, barakallahu fikum, Ahl-Sunnah sagen, man muss hinter ihnen beten. Man muss ihnen Nasiha geben. Pass auf jetzt, wenn ich sage Nasiha geben, das wird Ratschläge geben. Wie kannst du heute, überall, kannst du heute einem Präsidenten oder irgendeinem Oberhaupt von den Muslimen Nasiha geben? Das ist so schwer. Deshalb, wir reden nicht über unsere Gegenwart, sondern wir reden über die Grundlage. Dass man das Gute gebietet und das Schlechte verbietet bei ihnen. Dass man mit ihnen Hajj macht. Dass man gegen sie nicht kämpft und dass man ihnen Gehorsamkeit leistet, auch wenn sie Unrecht tun, wenn sie auch Schlechtes tun. Und wenn sie aber etwas befehlen, was schlecht ist oder haram ist, dann darf man keine Gehorsamkeit leisten. Deshalb diese Aussage von manchen Leuten, ja, so habe ich Befehl bekommen. Wenn das schlecht ist, dann verweigerst du dich. Das geht nicht. Und man macht für die Führer der Muslime, man macht für sie Bittgebet. Al-Fudayl ibn Iyad sagte, hätte ich ein Dua oder ein Bittgebet, was angenommen wird, dann werde ich das für ihr Oberhaupt der Muslime machen. Wir wurden befohlen, dass wir für sie Bittgebet machen, dass sie besser werden. Und wir wurden nicht befohlen, dass wir gegen sie Bittgebet machen, auch wenn sie Unrecht tun. Ihr Unrecht ist auf sie zurück. Aber ihr Gutes, und wenn sie gut sind, dann ist das für sie und für die Muslime. Und da sagt auch Ibn Abbas das Gleiche und Imam Ahmed auch sagte das Gleiche. Und Hassan al-Basri sagte, wenn die Könige oder wenn Oberhäupte, Führer der Muslime Unrecht tun, dann ist das eine Strafe Allahs subhanahu wa ta'ala. Da wird Allah subhanahu wa ta'ala bestraft die Leute damit, dass sie einen Führer bekommen oder Oberhaupt bekommen, der Unrecht ist. Und wenn Allah subhanahu wa ta'ala bestraft, dann sollte man nicht die Strafe mit Schwert begegnen, sondern man sollte sich schützen vor dieser Strafe mit Dua, mit Reue, und mit Zurückkehrung zu Allah subhanahu wa ta'ala und dass man die Sünden unterlässt. Wenn aber die Strafe begegnet wird mit Kampf und mit Schwert, dann wird das schlimmer. Dann wird das schlimmer. Und das ist sehr schön gesagt von diesem großen Gelehrten, Al-Hasan al-Basri, rahimahullah ta'ala. Das heißt, überleg dir, Allah prüft dich. Wie begegnest du einer Prüfung? Mit etwas, was die Lage schlimmer macht? Oder mit etwas, was das mildert, dass Allah subhanahu wa ta'ala dir Barmherzigkeit schenkt? Aber eins ist Fakt. Man darf den Führern nicht gehorchen, wenn sie von dir etwas verlangen, was schlecht ist. Dass die Umma zusammenbleibt, ist wichtiger als
deine Meinung und meine Meinung wichtiger als dein Recht und mein Recht. Wichtiger als deine Interesse und meine Interesse. Und leider, die Muslime haben in der Geschichte das nicht gehalten. Und deshalb schaut mal, wie unsere Lage geworden ist. ويجب أن نفرق بين الخروج عليهم بالسيف وبين المناصحة وبين الأمر بالمعروف والنهي عن المنكر. Wir müssen auch unterscheiden zwischen, dass man gegen sie rebelliert und gegen sie kämpft und dass man aber die Wahrheit erklärt und dass man Da'wah macht und dass man das Gute gebietet und das Schlechte verbietet und dass man Nasiha macht. قال صلى الله عليه وسلم خيار أئمتكم الذين تحبونهم ويحبونكم. شوف ويصلون عليكم وتصلون عليهم وشرار أئمتكم الذين تبغضونهم ويبغضونكم وتلعنونهم ويلعنونكم. قالوا يا رسول الله أفلا ننابذهم بالسيف؟ فقال لا، ما أقاموا فيكم الصلاة، وإذا رأيتم من ولاتكم شيئا تكرهونه فكرهوا عمله ولا تنزعوا يدا من طاعة. يعني إذا رأيت شيئا منهم فلا تنزع يد الطاعة، وإنما عليك أن تطيع بالمعروف وما تطيع بالمنكر. وقال إنه يستعمل عليكم أمراء فتعرفون وتنكرون، فمن كره فقد برئ ومن أنكر فقد سلم ولكن من رضي وتابع. قالوا يا رسول الله ألا نقاتلهم؟ قال لا، ما صلوا ما صلوا. فإذا الإنسان الأصل النصيحة لولاة الأمر لأئمة المسلمين ومعاونتهم على الحق وطاعتهم فيه وتذكيرهم برفق ولطف وإعلامهم بما غفلوا عنه. والخليفة إذا صار أمير أو خليفة فيجب أن يطاع، أما كما ذكرنا الطاعة بالمعصية ما تجوز. ولذلك قال النبي صلى الله عليه وسلم السمع والطاعة على المرء المسلم فيما أحب وكره ما لم يؤمر بمعصية، فإذا أمر بمعصية فلا سمع ولا طاعة، فلا سمع ولا طاعة. وقال صلى الله عليه وسلم لا طاعة في معصية الله، إنما الطاعة في المعروف، إنما الطاعة في المعروف. بارك الله فيكم وجزاكم الله خيرا. Der Prophet sallallahu alaihi wasallam sagte, die besten von euren Imamen, das wird Führern, sind diejenigen, die ihr liebt und die lieben euch. Und ihr macht für sie Bittgebet und sie machen für euch Bittgebet. Und die schlimmsten von euren Imamen sind diejenigen, die ihr hasst und die hassen euch. Und ihr verflucht sie und sie verfluchen euch. Dann hat man gesagt, sollten wir nicht gegen sie mit Schwert kämpfen? Der sagte, nein, solange sie beten. Und wenn ihr von euren Führern etwas seht, was ihr nicht möget, dann sollt ihr das nicht mögen, aber auf keinen Fall Gehorsamkeit nicht leisten. Das wird, ihr dürft nicht sagen, wir leisten keine Gehorsamkeit. Und der Prophet sallallahu alaihi wasallam sagte, es werden Führer kommen, die euch führen werden. Ihr werdet was bei ihnen bestätigen und was nicht bestätigen. Wenn man das nicht mag, das wird von dem Schlechten, was sie haben, wenn man das nicht mag, dann ist man unschuldig. Und wenn man das Schlechte verbietet, dann ist man geschützt. Aber wenn man damit zufrieden ist, und folgt beim Schlechten. Dann haben sie gesagt, o Gesandter Allahs, sollen wir nicht gegen sie kämpfen? Der sagte, nein, solange sie beten. Und der Prophet sallallahu alaihi wasallam sagte, Gehorsamkeit ist Pflicht eines Moslems.
wenn er etwas auch mag oder nicht. Außer, dass ihm befohlen wird, dass ihm Sünde befohlen wird. Wenn ihm mit Sünde befohlen wird, dann sollte er keine Gehorsamkeit leisten. Und der Prophet ﷺ sagte, kein Gehorsamkeit in Sünde Allahs. Die Gehorsamkeit ist nur im Guten. Und das ist bei Al-Bukhari Muslim. Barakallahu fikum, man merkt, es gibt hier ein Gleichgewicht. Es gibt ein Gleichgewicht. Es gibt jemanden, der führt, der sagt etwas Gutes, sollte man tun. Der sagt etwas Schlechtes, nein. Wenn er etwas Schlechtes tut, dann sollte man ihm Nasiha geben, Ratschlag. Sollte das Gute gebieten, das Schlechte verbieten bei ihm. Da sollte ihm mit ihm langsam Ratschläge geben und so weiter. Aber nicht auf einmal, nein, wir wollen dich nicht, wir rebellieren, wir kämpfen. Und dann geht diese Umma, dann spaltet sich die Umma und am Ende hast du eine Lage, dass die Umma keinen Wert mehr hat, möge Allah subhanahu wa ta'ala uns bewahren. Wal-Umma barakallahu fikum tahtaj ila imara. Barratan kanat au fajira. يعني يحتاج الأمة تحتاج إلى أمير إذا في السفر إذا في السفر يعني إذا الإنسان سافر مع مجموعة من الناس يجعل أميرا فكيف بالنسبة للأمة ولكل قوم يجب أن يكون لهم رأس لأنه إذا ما في رأس للقوم اختلطت الأمور وكل واحد يفعل الذي يريده فذاك يجب بارك الله فيكم طاعة ولاة الأمر بالمعروف كما ذكرنا Barakallahu fikum, sagen. Die Umma braucht ein Oberhaupt. Jede Umma, jede Nation, jede Gruppe von Menschen braucht ein Oberhaupt. Schau mal, wenn du auf der Reise bist und du bist mit einer Gruppe, dann gibt es jemanden, der verantwortlich ist und die Leute fragen ihn. Wenn eine Gruppe von Menschen sind, dann haben sie immer ein Oberhaupt oder einen Verantwortlichen oder eine Person, die sozusagen angesehen wird und diese Person entscheidet, wenn sie verschiedene Meinungen haben. Deshalb braucht die Umma jemanden. Und die Muslime brauchen einen, sozusagen, einen Führer. Entweder gut oder schlecht, abgesehen davon, ob er gut oder schlecht ist. Aber jemand muss, sage ich, die Entscheidung treffen. Und wenn ein Umma ohne, sage ich jetzt, Personen sind, die ohne Personen ist, die entscheiden, dann geht alles durcheinander und dann wird jeder gegen den anderen werden und das ist die Sache, die barakallahu fikum, die so schlimm ist. Und wenn man die Aussagen von Sahaba und von den anderen liest, von den anderen großen Gelehrten, dann weiß man, barakallahu fikum, dass Ahlus Sunnati wal Jama'a so weit sind von Rebellion und von Revolution, sondern Ahl-Sunnah al-Jama'a wollen, dass das Blut nicht vergossen wird und dass die Muslime mit Geduld und Bittgebet und mit Nasiha, mit guten Ratschlag, das Gute erreichen und nicht, dass sie das durch Gewalt erreichen. Möge Allah subhanahu wa ta'ala uns bewahren. والإمام عليه واجبات فمن واجباته بارك الله فيكم العدل أن يحكم بالعدل أن يقرب العلماء ويعينهم على الدعوة إلى الله سبحانه وتعالى وتعليم الناس الدين أنه يحصن الثغور ويحمي الدعوة في سبيل الله تعالى أن يقيم الحق بين الناس ويحكم في العدل أن يتقي الله سبحانه وتعالى في رعيته وأن يكون صاحب موقف ولا يخاف في الله لومة لائم أن يرحم أمته
أن يكون أميناً معها. فما من عبد يسترعيه الله رعية يموت يوم يموت وهو غاش لرعيته إلا حرم الله عليه الجنة. شوف، سبعة يظلهم الله في ظل يوم لا ظل إلا ظله، إمام عادل والإمام ذو المقصد، هذا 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 دعواه تقبل، القسط اللي يكون عادل. ولكن الذي يكون غاش لرعيته مخادع لهم، فهذا حرم الله عليه الجنة، وهذا فيه تحذير عظيم. بارك الله فيكم من هذا الأمر. بارك الله فيكم. أنا إمام دا مسلمة، دا نيش إمام فم جبيت، نيش فو بيتا، سونا إمام فم دا مسلمين، فم فيزاقن دا ماني فيها أوبهوبت أو دا خليف أو دا أمير أو دا مخت إنهابا. Der hat Pflichten. Diese Pflichten sind erstens, barakallahu fikum, er selber muss die Religion lernen und praktizieren. Er selber muss die Religion lernen und praktizieren. Zweitens, barakallahu fikum, er muss den Gelehrten helfen und er muss ihnen die Möglichkeit geben, dass sie den Muslimen ihre Religion beibringen, zum Islam aufrufen. Der muss den Aufruf zum Islam schützen und unterstützen. Der muss die Umma zusammenhalten und die Umma schützen und auch Territorium von den muslimischen Ländern oder Städten schützen. Der soll gerecht sein im Richten und der soll Allah subhanahu wa ta'ala fürchten. Der soll sein Volk mit Barmherzigkeit behandeln und mit ihnen geduldig sein, und er soll treu sein, treu zu seiner Nation. Weil, wenn er nicht treu ist, dann wird, der Prophet sagte, wenn jemand verantwortlich für etwas ist und der stirbt und der war untreu, dann hat Allah ihm das Paradies verboten. Das Paradies ist verboten für diese Person. Und der Prophet ﷺ sagte, sieben Leute werden Schatten des Thrones Allahs genießen. Imamun Adil, ein gerechter Führer oder Oberhaupt. Und deshalb, barakallahu fikum, er muss Gerechtigkeit schaffen und zur Gerechtigkeit aufrufen. Und der muss sich um sein, sage ich jetzt, um sein Volk kümmern. Al-Mas'ala al-Akhira, barakallahu fikum, lass jetzt ein bisschen reden. An بعض الناس فهم قول الله سبحانه وتعالى ومن لم يحكم بما أنزل الله فأولئك هم الكافرون أو الفاسقون أو الظالمون، فهم أنها خاصة في الحكام، وهذا خطأ، هذا خطأ، لأن هذه الآية عامة، هي في الحكام وفي غير الحكام. وأما إذا كان الحاكم لا يحكم بما أنزل الله فهذا، بارك الله فيكم، على صور، يعني في صور. ليش ما تحكم بما أنزل الله؟ ليش ما تحكم بالقرآن والسنة؟ فإذا قال حكم القرآن والسنة لا ينفع، فهذا كافر خارج ملة الإسلام، ويجب الخروج عليه ويجب تغييره، ولكن بضوابط، لأنه درء المفسدة أولى من جلب المصلحة، وبوجود مؤمنين وبوجود الحل وعقد وعلماء يفتوا بهذه المسألة. وليس كل واحد يخرج على الحاكم، لأنه إذا كان الخروج على الحاكم يؤدي إلى مفسدة أعظم، فلا، الصبر أولى لو كفر. المسألة الثانية، بارك الله فيكم، لما يقول هذا يقول أنا حكمي أفضل من حكم الله أو من كتاب الله وسنة النبي صلى الله عليه وسلم، فهذا أيضا يكفر. لما يقول أنا حكمي مثله، هذا وهذا مثل بعض، أيضا يكفر. لما يقول في شيء أفضل منه يكفر. أما إذا قال نعم حكم الله والرسول أفضل وهذا الحق، ولكن كان مرتشيا أو كان يخاف أو فعل ذلك لاتباع هوى، فهذا يكون ظالم أو فاسق ولا يكفر.
ومن إلى من يرجع في هذه القضايا؟ إلى كبار أهل العلم، كبار أهل العلم، مو حتى طلبة علم كبار، إنما كبار أهل العلم العلماء، لأنه في الأمور العظيمة يفتي أناس عظماء، وليس كل من هب ودب، مو يطلع لنا واحد باليوتيوب ويفتينا الأمة، نسأل الله العافية والسلام. بارك الله فيكم. تسلت دي آية فن سورة المائدة، بارك الله فيكم، دي آيات فن سورة المائدة، ومن لم يحكم إذا الله فأولئك هم الكافرون. ذا نيت ناخديم وغتالت بس الله سبحانه وتعالى هرب كزانت حتى زندستي الكافرون دزند الفاسقون الظالمون. أيني قلت بشرنكن ديزة آية نوا أوف دي فيغا أو دي ريختا، und das ist falsch. Diese آية ist allgemein. Diese آيات sind allgemein. Die gelten für die Führer, für die Richter und für die normalen Muslime. Ein Muslim sollte immer nach Koran und Sunna handeln und er sollte immer nach den Urteilen von Koran und Sunna fragen in der Religion. Jetzt aber, wenn wir die Muslime einen Führer haben und dieser Führer richtet nicht nach Koran und Sunna, urteilt nicht nach Koran und Sunna, was kann man sagen? Pass auf. Wenn der Führer sagt, Koran und Sunna gelten nicht, dann ist diese Person mit Sicherheit kein Muslim. Und er sollte geändert werden, dieser. Die Muslime müssen ihn ändern. Aber mit bestimmten Bedingungen, Barakallahu fikum, die Gelehrten des Islam erklärt haben. Das wird, wenn dadurch größere Übel passieren wird, dann sollte man Geduld zeigen. Auch wenn er Kufr begeht, pass auf. Und dieser Kufr sollte nicht so sein, dass jemand sagt, ja, der ist Kafir geworden. Nein, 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 es gibt Regeln und diejenigen, die darüber sprechen, sind die großen Gelehrten der Umma und nicht irgendeiner. Zweitens, wenn er sagt, mein Urteil oder meine Art zu regieren ist besser als Koran und Sunna, dann ist er auch Kafir. Oder wenn er sagt, das ist gleich, das ist auch Kafir. Aber wenn er sagt, schaut mal, Koran und Sunna ist die Wahrheit, aber ich bin schwach oder ich habe Angst oder zum Beispiel der wurde bestochen, dann ist er ungerechter Führer oder Frevler. Und da kann man ihn vom Islam nicht ausschließen. Wallahu ta'ala al-alam. Und deshalb sagte Ibn Abbas, Laysa dhalika al-kufr alladhi tadhabuna ilayhi. Ibn Abbas sagte, das ist nicht dieser Kufr, was ihr denkt, sondern das ist Kufr duna Kufr. Es gibt zwei Arten von Kufr. Auch Ibn al-Qayyim, rahimahullah ta'ala, sagte, das Verlassen, Unterlassen des Gebetes und das Nichturteilen mit dem Urteil Allah subhanahu wa ta'ala gehören zu den kleinen Kufr, ohne Zweifel. والله تعالى على وعلم. ده بارك الله فيكم الامفيلون. أخيرا نصيحة يا أخو، بارك الله فيكم، قبل ما نتكلم في الحكام وننظر إلى أخطاء الحكام فلننظر إلى أخطائنا ولنحسن أنفسنا ولنغير أنفسنا للأفضل، والله سبحانه وتعالى سيرزقنا بحكام يتقون الله سبحانه وتعالى فينا ويحكم فينا بالعدل. ولكن جور الحاكم نقمة وعقوبة من الله لأن الناس تذنب، فانتبه لهذا يا رعاك الله. بارك الله فيكم. Bevor wir nach den Fehlern von den Regierenden und Regierungen und Königen, wir reden über Muslime natürlich, bevor wir nach ihren Fehlern suchen und bevor wir gegen sie hetzen und über sie schlecht reden, sollten wir erstmal nach unseren Fehlern suchen und sollten wir uns verbessern und sollten wir zum Besseren ändern, weil laut was Hassan al-Basri sagte, dass wir schlechte Führer bekommen und dass diese zu uns ungerecht sind, dass es dadurch, was wir geleistet haben von Sünden und was wir von Sünden begehen. Wenn wir dann uns zum Guten ändern, dann wird Allah subhanahu wa ta'ala uns eine gute Gabe geben, indem Allah subhanahu wa ta'ala uns gute Führer schenkt und schickt. Wenn wir aber schlecht werden, dann werden wir auch schlechte Führer bekommen. Nämlich die Ungerechtigkeit der Führer zu ihren Völkern ist eine Strafe, weil die Völker schlecht tun,
Möge Allah subhanahu wa ta'ala uns bewahren. Möge Allah subhanahu wa ta'ala uns auf dem richtigen Weg Islam festigen. Nochmal, Barakallahu fikum, das sind Grundlagen, das sind allgemeine Grundlagen. Das geht nicht um die Personen, die wir heute haben oder um die Situation von uns direkt, weil wir jetzt über Grundlagen sprechen. Aber wie ist das reflektiert auf Gegenwart? Das ist die Aufgabe von den großen Gelehrten. Möge Allah subhanahu wa ta'ala uns verzeihen und vergeben und möge Allah subhanahu wa ta'ala von uns annehmen. Subhanakallah, hamdik, ashadu an la ilaha. Astaghfiruka wa atubu ilaik. Übrigens, Schwestern im Internet, wenn ihr Fragen habt, dann könnt ihr diese Fragen, Barakallahu fikum, schicken über Facebook und YouTube. Und die Brüder hier, die können ihre Fragen stellen. Al-Ukhwa al-Akhawat fil Internet yastatiu yas'alu abra al-Facebook wal-YouTube. Wal-Ukhwa huna yastatiu yas'alu mubasharatan. Barakallahu fikum, jazakallahu khairan, wa sallallahu yataqabbal minna wa minkum. فيك بارك الله. بالنسبة لتو لموضوع ليبيا، في ليبيا اختلط الحاد بالمادة، يعني ما عادش عرف في واحد من هو ولي الأمر اللي طلع، يعني عندنا في الغرب الدولة وفي الشرق حفتر وعندنا أساشاغا. إي والله. ما عادش عرفنا من هذا هو نفس كلام أهل العلم، لما يكون في رأس للمسلمين هذا، شوف الواقع اللي عندك الآن، هذا بشاغة والثاني دبيبة والثالث حفتر والرابع مدري مين وكذا، وكل واحد مسلح وكل واحد يعمل لمصلحته، يعني قلما ما تجد فيهم إخلاص، نسأل الله العافية والسلام. فمثل هذه الأمور يرجع فيها إلى أهل العلم الكبار ويسألوا عن مثل هذه المسألة. والمشكلة يعني ماذا ستقول؟ يعني شو بدي أقول لك أنا الذي أستطيع أنصحه في هذا الأمر هو أن الإنسان يبحث عن أفضلهم أو أقلهم سوءا، فهمت؟ يعني نحن عندنا إذا كله سيء ما نقول أفضل، كله سيء أصلا نقول أقل سوءا، وإذا كان أنهم جيدين نقول أفضلهم. المقياس هو كتاب الله وسنة النبي صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. فإن تنازعتم في شيء فردوه إلى الله والرسول، ولكن مين حيردوه إلى الله والرسول؟ العلماء. فعلماء بلدكم، العلماء الموثوق بهم، فهؤلاء هم ينقلوا الصورة، إذا ما كان في علماء كبار ينقلوا الصورة إلى علماء في بلاد أخرى وهم يفتوهم بهذا الأمر. ولكن المشكلة إذا أنتم الفتوى عم تجيكم من برا وتجيكم غلط، فماذا ستفعل؟ وهذا من ويلات الخروج على الحكام بغير علماء وبغير أهل حل وعقد. ولكن حصل الآن، انتهى الأمر، حصل الأمر. ماذا يفعل المؤمن؟ أولا ما يدخل بالفتنة، لأنه إذا مسلم ما يدخل بينهم بالفتنة، إنما يحاول يصالح بينهم. والأقرب منهم إلى حكم الله والرسول فهذا يناصر، أما البقية فلا، والله تعالى أعلم. هذا سواء كان في ليبيا أو كان في اليمن أو كان في أي مكان فيه تحولت المسألة إلى فتنة، نسأل الله العافية والسلامة. شوف، لو كانت المسألة فقط الشعب ضد القذافي مثل الأول، واضح نحن مع الشعب. أما الآن لما صار بعد ما شالوا القذافي هم مع القبعات، طيب مع من حتكون؟ وإذا أنت ما تعرف الواقع بشكل صحيح، الأولى أنك تسكت حتى ما تدخل في هذا الأمر. بارك الله فيكم، جزاكم الله خير. بارك الله فيكم. ده بودة فخاك نخد لاجة فون ليبيان، دي لاجة فون ليبيان أو لاجة فون يمن أو دي لاجة فون فشيدن لندن يتس إيراك سوريا und so weiter. بارك الله فيكم جزاكم الله خير. Natürlich als die Libyen gegen al-Qaddafi gekämpft haben, das war ein gerechter Kampf und das war alles in Ordnung. Auch in Syrien zum Beispiel gegen Bashar al-Assad oder in Jemen gegen Ali Abdullah Saleh und so weiter. Das war gerecht. Aber jetzt leider
Nachdem diese weg sind, in manchen Ländern, in Syrien nicht, aber jetzt in Libyen zum Beispiel, Gaddafi ist weg, was passierte? Da sind sie in Gruppchen geworden, in Gruppierungen, und jeder behauptet, ich bin der Beste und ich bin derjenige, der alles machen kann. Jetzt, wer sollte in diesen Zusammenhängen oder in solchen Fällen reden? Die großen Gelehrten. Wenn es große Gelehrten dort in Libyen gibt, dann sollen sie darüber sprechen, die vertrauenswürdig sind. Wenn es nicht gibt, dann die Duat und die Leute, die Wissen haben, die sollen mit großen Gelehrten Kontakt aufnehmen, ihnen genau erklären, wie die Lage ist, und die nehmen von ihnen Nasiha. Aber das ist schwer auch für die großen Gelehrten, weil die Lage nicht richtig genau beurteilen können. Die Leute erzählen ihnen, und wenn jemand etwas Falsches erzählt, dann werden sie auch etwas Falsches sagen. Deshalb jetzt, wenn wir eine Gruppe von Leuten haben und jeder behauptet, ich wäre der Beste für das Land, und diese Leute wissen wir, dass sie schlecht sind, dann nehmen wir denjenigen von ihnen, der am leichtesten, der sage ich jetzt, weniger schlecht ist als die anderen. Wenn sie gut sind, dann nehmen wir den Besten davon. Und jetzt muss man suchen, bei diesen Gruppierungen, verschiedenen Gruppierungen, wer ist der Beste, wenn sie gut sind, oder wer ist der weniger schlecht ist von den Schlechten, wenn viele schlecht sind. Ich kann dir nicht sagen genau, aber ich weiß nur etwas, wer auf Panzern von den Amerikanern in ein Land reinkommt, und dieser könnte niemals gut sein. Wäre vor, aber wie Fark? Für واحد من الشعب الله المستعان. Deshalb meine Empfehlung: Die großen Gelehrten können das entscheiden, und das ist übrigens sehr wichtig. Al-Hasan al-Basri rahimahullah ta'ala hat das gesagt. Er hat gesagt, wenn es etwas in der Umma passiert, und die sind große Themen, und die Gelehrten, die großen Gelehrten reden, das heißt, die Umma ist noch gut. Aber wenn bei großen Themen die Kleinen nach Wissensuchenden reden und die großen Gelehrten werden nicht mehr zugehört, dann ist die Umma auf dem falschen Weg. Und das ist genauso. Das ist genauso. Wallahu ta'ala ala ala. La. لا البوط طول عمره على باطل بس هو افتى بعدم الخروج عليه نحن ايضا كنا نقول بعدم الخروج والمشايخ تبعنا كلهم كانوا يقولوا بعدم الخروج ولكن لما صارت المساله خلاص صارت المساله انتهت وقعت الواقعه وقعت الحادثه فصار عندنا يا اما الشعب يا اما هذا النظام فاخترنا أن نكون مع الشعب المظلوم ولا نكون مع الظالم أما البوطي فبالأصل أمثال البوطي بالأصل هم على خطأ خليك من قضية السياسة خليك من قضية السياسة البوطي خطأ عقيدة وخطأ منهاجا وخطأ أصلا مذهبا فهذه القضية اللي نتكلم عليها أنا ما بيهمني الآن وجهته السياسية وشو يقول بالسياسة أما إذا بدنا ناخذ لسه السياسة فنسأل الله العافية والسلامة. نعم. وإياك. تعريف الإمام تعريفه له تعريف مصطلح عليه؟ هلا الإمام ما في تعريف الإمام هو القائد مثلا هو الذي يكون أمام الناس اللي يتبعه الناس. أما بالنسبة للإمارة فهو الذي يبايع من أهل الحل والعقد بين المسلمين. فالإمارة تؤخذ بثلاث، إما تؤخذ عنوة عنوة. واحد ثلاثة إما تؤخذ عنوة أو تؤخذ توارثا أو تؤخذ استشارة نحن ما عندنا شيء واضح في هذه المسألة يعني هل أبو بكر اتفق عليه الصحابة عمر رضوان الله عليهما أبو بكر وصى به وعمر جعلها في ستة فاختاروا منهم واحد بعدين جاء معاوية ورثها لابنه وبعدين صارت الأمور اجوا العباسيون فخرجوا على الأمويين وأخذوا منهم الخلافة فأقرهم أهل العلم ليش أقرهم؟ مع أنه ظلم
ولكن أقرهم لأنه مصلحة الأمة أبدأ من مصلحة الأفراد حتى ما تضيع المسألة مثل الآن. نسأل الله العافية والسلام. تفضل. طائفة فاذا لا بد من استبداله إذا كفر، أما إذا ما كفر الله المستعان. مستيز فايتر خطبة كرتسة زان الثياستة نين مستنيت أبا دس السودي لوتي ماخن دسو أبا دس مستنيت. Warum sagte Ibn Abbas Kufr und Duna Kufr? Weil die Leute damals dachten, dass das Wort von Kufr direkt heißt, dass die Leute vom Islam ausgeschlossen werden. Und das stimmt nicht, weil wir in der Religion einige Handlungen, bezeichnet worden sind als Kufr, aber das ist nicht der Kufr, was die Leute vom Islam ausschließt, sondern das ist ein Kufr, was sie Muslime oder sie bleiben Muslime, aber die tun etwas oder die sagen etwas oder die machen etwas, was eigentlich die Kuffar machen. Und damit man sagt, diese Handlung oder diese Tat oder dieses Wort ist eigentlich von den Kuffar, aber wenn der Muslim das sagt, dann ist er kein Kafir geworden, sondern der ähnelt den Kuffar in dieser Sache. Deshalb sagt man Kufr und Duna Kufr. Und es gibt natürlich Beweise und Belege. Und als Ibn Abbas mit Al-Khawarij damals diskutiert hat, dann könnte 2000 Leute von ihnen haben dann diesen Weg verlassen. Wallahu ta'ala ala wa alam. Wenn man Duha-Gebet betet und da will man Duha-Gebet 4 Raka beten, kann man die 4 Raka zusammen beten und nur ein Salam geben am Ende, nach 4 Raka? Oder kann man 2 Raka, Salam alaikum, Salam alaikum, dann 2 Raka, Salam alaikum, Salam alaikum? Wie du willst. Du kannst das machen und du kannst das machen, kein Problem. Diese Überlieferung, dass das Gebet am Tag auch parisch sein sollte, ist nicht authentisch. Aber die Überlieferung, die Gebete in der Nacht sind parisch ist authentisch. Aber das heißt auch nicht verpflichtend, sondern das ist sozusagen, man kann das machen, 2, 2, 2, aber man kann auch mehr machen, weil die Sunna, der Prophet sallallahu alaihi wasallam, hat zum Beispiel Wuttergebet 5 gebetet und hat 7 gebetet und hat 9 gebetet. Und deshalb, der hat das mehr als 2, 2, 2 gebetet. Obwohl der Prophet sallam, die beste Handlungen macht. Salawatu Rabbi wa salamu alayhi. Barakallahu fikum wa zakum la khairan. Asallah subhanahu wa ta'ala taqabbal minna minkum. Morgen treffen wir uns inshallah zum Unterricht mit Sunan al-Tirmidhi. Mit der islamischen Geschichte, mit Sira von unserem Propheten sallallahu alaihi wasallam. Wir reden weiter über die Geschichte, barakallahu fikum, Entstehung von Mekka. Subhanakallahu wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.